Für manche ist die riesige Abfallhalde ein Ärgernis und für andere ein richtiges Paradies. Dort hat's alte, verrostete Auto, Flaschen, Pneu, ausrangierte Küchenmaschinen, Büchsen, leere Ölfässer, verschlissene Möbel, verbrochenes Spielzeug, Blech, Plastik, Glas, Holz und alles, was man sich sonst noch vorstellen kann. Weil irgendwann landet alles, was nicht gerade wertvoll oder kaputt und überflüssig ist, auf der Güsselhalde. Die ist aber eingehakt. Hey ja, damit nicht jeder einfach seinen Plunder kann abladen kann. Weil der Abfall entsorgen, das kostet etwas. Aber der Hag, der macht unseren Kumpels keinen Eindruck. Sie kennen nämlich gerade neben dem Wärterhäusli ein Loch im Hag, wo man bequem durchkriechen kann. Und grad, wo's durch das Loch durchwend, streckt wie immer das Ross seinen Kopf aus dem Fenster vom Wärterhäusli. Das ist verboten. Könnte ja jeder kommen. Ausweis bitte. Zeigt euch ein Anmeldungsformular. Das geht dann nicht so. Ganz ruhig bleiben, Kollege. Ja, denk an deinen Blutdruck. Das Ross kennt die Bande schon lang. Und es hat auch gewusst, dass es nichts nützt, ihnen die Güsselhalde zu verbieten. Weil die Rasselbande hat's immer wieder geschafft, reinzukommen. Also hat sich das Ross seufzend ins Hütli zurückgezogen. Kaum sind alle vier durchs Loch geklettert gsi, da hat's geflattert und geruscht. Krähe war im Anflug gsi. Hey, Jungs, Kra! Hat sie gekräht und ist dann halb geflogen, halb gegumpet mit ihren Freunden über die grosse Güsselhalde spaziert. Natürlich auf der Suche nach etwas Interessantem oder etwas, wo man nachher brauchen kann. Plötzlich hat am Boden etwas glitzert. Die Katze hat sich gebuckt und hat's aufgelesen. Schau dir mal an. Nein, das kann ich nicht brauchen. Das rühre ich wieder vor. Ja, hey, spinnst denn du? Hey, bist jetzt aber völlig durchgedreht. Das ist doch ein absolutes, mega heisses Sackmesser. So eins suche ich schon lange. Ja, dann nimmst du es halt. Ja, sind ihr sicher? Braucht es dann keinen von euch? Nein. Ganz aufgeregt und mit dem Sackmesser in den Pfötli hat jetzt die Ratte beim Laufen auf alle Seiten geschaut, was es echt sonst noch zu finden gibt. Dann ist sie plötzlich stehen geblieben. Moment, da. Hey, schaut mal, ein alter Toaster. Hey, voll krass. Das ist ja super. Hey, wer will denn? Wer will denn? Hä? Ich nicht. Kra! Ihr vielleicht. Nein. Nein. Nein, nein. Nein. Hey, super.